Robotik in Sachsen hat ein ganz vielfältiges Gesicht. Das reicht von Spitzenforschung über Applikationsentwicklung, mittelständische Anwender und ganz viele verschiedene Branchen, die durch Robotik weiterentwickelt werden. Als Wirtschaftsförderung für den Freistaat Sachsen arbeiten wir natürlich mit vielen Unternehmen in der Branche intensiv zusammen, versuchen diese vielfältig zu unterstützen durch den Aufbau von Kooperationen und Netzwerken. Diese Kooperation macht den Standort Sachsen so attraktiv und so vielfältig und deswegen wird also auch das Gesicht der Robotik in Sachsen immer bunter. Als Industrieforschungseinrichtung sind wir quasi so ein Stück weit die Brücke zwischen der klassischen Forschung an Hochschulen und Universitäten auf der einen Seite und Unternehmen auf der anderen Seite. Und unser Bestreben ist es quasi, die Unternehmen so weit zu begleiten, bis die Lösung, das Produkt, die Technologie am Markt einsetzbar ist. Manchmal kommen Unternehmen auch zu uns und schildern ihre Probleme. Und dort haben wir in unserem Technikum ein Schulungs- und Anwendungszentrum installiert, wo wir verschiedene Ausrüstungen der Automation, insbesondere der Robotik, vorhalten und können dort einen ersten Eindruck vermitteln, Technik zum Anfassen darstellen oder auch Machbarkeitsuntersuchungen durchführen. Also wir versuchen, die sächsischen kleinen und mittelständischen Unternehmen bei der Digitalisierung zu unterstützen. Wir schauen uns dort die Digitalisierungsgrade an, zusammen mit dem Unternehmen, schauen, wo das Unternehmen hin möchte und versuchen dort in kleinen oder längeren Projekten zu unterstützen und im besten Fall dann auch prototypisch eine Lösung umzusetzen. Wir sind eigentlich ein echter Sondermaschinenbauer, das heißt, wir bearbeiten Teile, wir nehmen im Prinzip ein Produktionssegment raus und automatisieren das. Das sind sowohl Roboter als aber auch einfache Linearführung. Das müssen nicht immer zwingend sechsachsige Maschinen sein, die viel Geld kosten. Aber der Roboter vereinfacht im Prinzip die Verkettung zwischen den einzelnen Einheiten. Robotik in Sachsen ist ein wachsender Markt und erfreut sich immer mehr Interesse. Es ist auch mittlerweile zur Notwendigkeit geworden für viele Unternehmen, in der Region überleben zu können. Und unsere Spezialität ist, dass wir uns auf kleine und mittelständische Unternehmen konzentrieren und denen dabei helfen, Robotik einzuführen und Hürden bei der Einführung der Robotik zu überwinden. Der einfachste Einstieg, den Sie sich vorstellen können für die Automation, ist immer die Miete. Es ist eine kurzfristige Sache, es ist eine relativ einfache Sache, genauso wie wenn Sie ein Auto mieten bei einer Autovermietung. Also es ist Robotik im Zusammenhang mit Automation. Der Roboter ist dafür gedacht, kleine und mittelständischen Unternehmen eine Arbeitskraft zur Verfügung stellen, die sie eigentlich nie hätten. Der Roboter kann Werkzeugmaschinen bedienen für Teile, die der Kunde gerne machen möchte und auch in Zeiten, wo er keinen Mitarbeiter hat. Wir als Wirtschaftsförderung Erzgebirge sehen natürlich, dass wir ein riesiges Problem mit dem Fachkräftemangel jetzt haben. Wir müssen das versuchen zu kompensieren und unsere Aufgabe ist es dann, bei den Unternehmen zu sensibilisieren und dann durch Möglichkeiten der Robotik möglicherweise diese Arbeitskräfte, die nicht mehr zur Verfügung stehen, zu ersetzen. In den Jahren haben wir viel Erfahrung aufgebaut im Einsatz von Automationstechnik und von Robotik. Das heißt, wir sind die Spezialisten dafür, den Roboter, der für uns ein sehr vielfältiges Werkzeug ist, dazu zu befähigen, dass er die Aufgabe beim Kunden löst. Und das kann eine komplette Maschine sein und das kann auch eine Automationsaufgabe sein, die eine bestehende Anlage erweitert. Wir von Fraunhofer IWU bieten ja Spitzenforschungen im Bereich von Robotik an. Beispielsweise, wir haben momentan eine Technologie mitgebracht, durch die Sie als Endkunden oder Endanwender ein Roboterprogramm mit Fingergeste und Sprache gestalten können. Wir haben ja die Wirtschaftsförderung in Chemnitz neu aufgestellt, um genau diesen Schwerpunkten, die wir in der Stadt haben, den Industrien, die die vielen Arbeitsplätze auch mitbringen und auch für die Zukunft sichern wollen, dass wir die besonders unterstützen und als Stadt Chemnitz gute Rahmenbedingungen schaffen, um dass die Industrie hier weiterhin gut aufgestellt ist. Also Brainware Solutions ist ein Hersteller von Prüf- und Montagesystemen. Wir sind relativ marktführend im Bereich der Bordnetzsystemhersteller. Dort liefern wir End-of-Line-Prüftechnik, aber auch sehr prüfrelevante Montagetechnik. Der Kundenwunsch oder der OEM-Wunsch ist, immer stärker auch Prozesse mit zu automatisieren und dort setzen wir verstärkt auf Roboter.
die zum Beispiel Schraubvorgänge durchführen, die Prüfungen durchführen, die auch eine Materialhandling- und Montageschritte dort realisieren. Wir sind als großes Netzwerk für den Maschinen- und Anlagenbau seit vielen Jahren in der Region Sachsen präsent, kümmern uns um innovative Themen, die die Maschinenbauunternehmen, Produktionstechnikunternehmen voranbringen. Mit über 300 Partnern aus Wissenschaft, aus Wirtschaft, aus der Dienstleistungsbereich haben wir natürlich die Möglichkeit, das ganze Thema Robotik in Sachsen auch in die Breite zu bringen. Wir sind als High-Drive Engineering ein mittelständisches Unternehmen aus Freital. Wir wollen unsere Kunden dazu befähigen, dass sie Automatisierungslösungen schneller und effizienter entwickeln können. Mit dem Slogan Programmieren ohne Programmierer geht es eigentlich darum, zu demonstrieren, wie der Kunde Abläufe in seiner Maschine verändern kann, ohne dass er dafür einen Programmierer braucht. Wir denken also von der Handwerkskammer Dresden, wir haben 2019 das Kompetenzzentrum Robotik im Handwerk etabliert, einfach weil wir die Nachfrage von den Betrieben gemerkt haben, dass Robotertechnik einfach inzwischen ein relevantes Thema auch fürs Handwerk ist, um zum Beispiel monotone oder schwere Arbeiten einfach abzunehmen und so mehr Raum für das eigentliche Handwerk und die kreative Entfaltung zu schaffen. Der VDMA vertritt über 3.500 vorrangig mittelständische Unternehmen des Maschinen- und Anlagenbaus in Deutschland und Europa. Die Robotik und Automation ist eine der dynamischsten und wachstumsstärksten Teilbranchen des Maschinenbaus überhaupt. In Sachsen hat sich enorm viel getan und enorm viel entwickelt. Angefangen von Start-ups, die mittlerweile mittelständische Unternehmen sind und Lösungen anbieten für den Mittelstand hier und darüber hinaus. Und ich glaube auch, dass wir hier noch lange nicht alles erlebt haben.